Finca Urlaub auf Mallorca, zu zweit mit eigenem Pool, eine geniale Art Urlaub zu verbringen. Jeder Tag kann frei und völlig individuell gestaltet werden, ohne jede Form der Fremdbestimmung. Baden, sonnen, lesen, chillen, kochen, grillen, alles gerade so, wie man es will, genau dann, wenn man es möchte. Einfach suchen.